Ist egal, mach einfach weiter, komm. Ich friere die Finger ab. Was will früher die Finger ab? Ich muss vorwärts machen. Hallo miteinander und herzlich willkommen in der neuen Woche. Wie ihr seht, sitze ich im Auto. Dermal bin ich selber Beifahrer. Sorry, wenn es gewackelt. Aber ja, es ist jetzt halt so. Wir sind unterwegs und zwar Richtung Interlaken, weil dort gibt es etwas, was wir euch unbedingt zeigen wollen. Und Fabienne fährt da ganz schön zackig. Ja, wir sind auf der Autobahn. Ja, es ist jetzt Samstag, schon relativ spät, weil ich bin heute noch an der Foto 18 Ausstellung in Zürich-Oerlikon. Immer ein fixer Termin bei mir, immer im Januar. Und darum fahren wir jetzt ab. Es ist jetzt genau, vielleicht sieht man es. Wow, 16,50. Und da vorne, was sehen wir da? Ein Womo. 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 Du hörst schon nur das Gefauch in die Kamera. Ja, wir sind gerade von einer Wildkatze angefallen worden. Es ist jetzt Ice Magic in Interlaken. Jawohl. Vor allem das Nachtmagic. Es sieht also noch recht spannend aus, vor allem am Abend. Es ist bis um 10 Uhr jeweils geöffnet. Ich bin nicht sicher, aber ich glaube, es ist noch bis Ende Januar. Könntet ihr hier noch auf die Eisbahn gehen, ein paar Runden ziehen, ist sicher cool. Mal schauen, vielleicht gehen wir morgen auch noch. Und ja, ein bisschen schlöfeln, so wie die Berner einmal sagen, wenn ich das richtig ausgedrückt habe. Herzlich willkommen in unserem Zimmer im Gasthof Hirsche. Das war jetzt unser Wohnbereich und hier haben wir das Badzimmer. Klein, aber herzig. Und, bist du zufrieden? Super. Ich finde es ein mega schönes Zimmer, muss ich also sagen. Entschuldigung, ich bin gerade ein bisschen verkältet. Ja, ich würde sagen, wir gehen jetzt langsam etwas essen. Und ja, mal schauen, wie sich es hier in diesen herzigen Holzbändern liegen lässt. Guten Morgen miteinander. Das ist jetzt die ganze Ice Magic am Tag. Sieht weniger spektakulär aus wie die Nacht, dafür ist das Panorama umso schöner. Es ist sehr schönes Wetter, es ist super. Gestern Abend waren wir ja noch am Ice Magic. Es war mega, mega schön, um hier zuzuschauen. Aber auch saukalt. Ja, es ist Winter, es ist so, es gehört dazu. Und es war wirklich schön mit diesen Farben, mit der Musik, alles wunderbar. Ich kann noch sagen, es ist noch bis zum 24. Februar ist es noch geöffnet, jeweils vom Morgen um 10 Uhr bis zum Abend um 10 Uhr, jeden Tag. Also die sich können, wollen, gehen doch auch hierher, es ist wirklich etwas Lässiges. Ja, jetzt
Wie haben wir geschlafen? Wo sind wir gewesen? Genau, also wir sind ja im Landgasthof Hirschen gewesen und wir können das also nur empfehlen. Es ist wirklich ein sehr schönes Hotel. Wir haben super geschlafen. Die Zimmer sind mega herzig, wie ihr ja gesehen habt. Und es gibt nur etwas, das man bemängeln müsste, und zwar, wenn man grösser ist wie mir, ich sage jetzt mal über 1,80, dann könnte es ein bisschen kritisch werden mit der Raumhöhe, weil es sind natürlich es sind alte Bauernhäuser, die sind mega tief gewesen und sie sind auch jetzt tief. Also selbst bei uns, ich habe mich dann gefühlt wie ein Reis, weil du hast noch so viel bis zur Decke und dann kommst du quasi oben an in der Dusche, aber es hat funktioniert, es hat gelangt und es war super gewesen. Also wir können es weiterempfehlen. Ich tue euch unten durch noch einblenden, wo das genau ist mit der Adresse, dann könnt ihr da auch mal hingehen. Wir haben es super gefunden. Ja, kann ich also nur beistimmen. Wir wollen uns auch noch ganz herzlich bedanken für die ganz vielen neuen YouTube-Abonnenten und Instagram-Abonnenten und die ganz vielen coolen, lässigen Kommentare. Wir haben immer mega den Plausch dran. Mhm. Und wir lesen also alles und wir beantworten auch jede Frage. Es kann allerdings sein, dass es manchmal ein bisschen geht, bis ich es dann gesehen habe. Und, aber es ist wirklich, ihr seid so cool und wir haben so ganz viele Tipps bekommen, wohin dass wir gehen sollen und was dass wir machen sollen. Und kommt doch mal vorbei und so. Und wir haben uns jetzt also alles aufgeschrieben und wir haben auch vor, dann das zu machen. Jawohl, also wir Wann wissen wir noch nicht, aber wir melden bei euch, wenn es dann soweit ist. Ja, das haben wir wirklich sehr hoch auf unserer To-Do-Liste. Mhm. Was ich noch vergessen habe zu sagen, ist, vom Hotel aus hat man also nur 5 Minuten zu Fuß und dann ist man gerade da direkt am Platz, wo man Schleifschülen kann oder eben auch da die Straße hinter mir. Das ist die Höhenstrasse, das ist die Straße to be quasi. Da ist auch das Casino und Einkaufsmeilen und alles Mögliche. Das hat man also alles relativ schnell eingeholt und ist also super schnell da. Was man auch noch dazu sagen kann, man kann also auch Schleifschuhe mieten und die meisten, habe ich jetzt aber gesehen, haben ihre eigenen dabei. Wahrscheinlich hat es viele Einheimische, die hier gehen, ein bisschen schleifen. Ja, weil es geht ja schon cool jeden Tag und das ein paar Wochen lang. Hast du gesagt, was es kostet? Für einen Erwachsenen 9 Franken kostet das Vollpreis und das ist einfach für die Bahn und wenn man die Schleifschuhe auch noch mieten will, dann sind es nochmal 9 Franken. Genau. Also 18 Stutz. Und wenn man Coop Supercard hat, dann zahlt man 2 Franken weniger, also 7 Franken Eintritt und die Schleifschuhe sind 9 Franken. Aber die ja Schleifschuhe haben, nehmen es gerade mit. Ja, und jetzt natürlich die Frage, die nicht wollen ins Hotel, sondern mit dem Camper kommen. Für die gibt es theoretisch einen Campingplatz. Wir haben schon mal ein Film gemacht, ich blende das jetzt hier oben ein. Der hat allerdings im Winter zu und wir sind jetzt noch nicht schauen, ob man gleich anstellen könnte, weil es hat auch Aussenplätze für Camper. Könnte man eigentlich noch schnell schauen. Den TCS-Platz haben wir jetzt gerade schnell angeschaut. Also man könnte theoretisch runterfahren und einfach anstellen. Ich nehme an, Strom und so ist abgestellt, weil es ist ja eben zu. Es ist erst wieder ab dem 29. März oder was? 29. März. Ab dann ist es wieder offen und wir haben jetzt allerdings auch gesehen, es könnte auch vielleicht noch ein bisschen länger gehen, weil es ist ein ganzer Baum umgestürzt auf der Rezeption und dort ist das Dach kaputt und so und das müssen sie also alles neu machen. Und auch die Umgebung sieht dementsprechend verwüstet aus. Genau, sieht also, muss man ein bisschen aufräumen, sie haben glaube ich ein bisschen viel Wasser bekommen. Und ja, damit würden wir jetzt euch in die neue Woche entlassen, sozusagen. Genau, bleibt gesund und munter.
Geniessen die Zeit. Und bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst Svefa on Tour. Tschüss zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst Svefa on Tour.